Ich nehme jetzt da noch eine auf. Ah! Stirb, du Bitch! Ah, Kannst du das ich sehe Messer? nicht Messer amix. Ah, du kannst das Messer benutzen, stimmt. Wie kann das? Spielverderber Errungenschaft. Ja, ist wirklich so. Wo ein Hacker. Ah, das Ja. bist du. Oh, bei uns. Ah, unter uns. Ich bin eine Ninja. Ah, gut gemacht. Lol, es fliegt alles durch die Luft. Ja, ich bin dem nachher. Hinter unserer Base, DD im Kanal. Nein, ihr habt's. Das gibt's nicht! Ah, du Pfeife! Scheiße. Ah, das bist du. Nein, du musst aber. Rechts. Ja. Geh jetzt da hin. Spawncamp. Was? Was? Ich habe schon wieder nachgeladen, weil ich dachte, ja, der ist tot. Ja, keine neue Waffe bekommen. Ich darf behalten das mal. Hat der Husse nicht vorher gesagt, ja, ich bin nicht so gut? Ja, Kartus hat es aber auch gesagt. Ich bin auch nicht so gut. Ich bin nicht gut. Wo kommst jetzt du, Wichser, wieder? Kannst du mir das erklären? Ein Häuschen Du bist an mir vorbei. Nein! Der andere! Das gibt's doch nicht! Ah, Mist. Niemand ist da. Sorry, Hugo. Wow. Ja, nicht gesehen. Oh, da hast du Spawn Cap, ich muss weg. Er, immer, fake weißt du, drin. wenn er sich duckt und noch. Ah, nein, das war der Didi gewesen. Der Didi hat am Haus seinen Trick geklaut. Dümmste Idee! Die Ach, dümmste! habe ich noch. Yes. Was schaut mir nicht die Waffen an? Was habe ich gedrückt? F Mir hast du läuft die gedrückt. F, dann kannst du einfach weiter schießen. Der andere bekommt Panik. Ja, wenn er die scheiß Waffen anschaut. Das ist wegen Style. Oh, das Spiel macht, glaube ich, einen Haufen Spaß. Die Karte ist schon wieder vom Bah! Genau. Dummies Wegen hier! dem. Still Alive Errungenschaften. Mit 8 Leben. Wo bist du, ey? Ja! Mit 8 Leben! Nein. Sehr schön, sehr schön. Okay. Das levelt uns da davon. Ja, ein bisschen. Wow. Ha! Warte. Wo? Nein! Hast du das gewusst? Ist er da oben oder unten? Ich hab dich gehört. Im Haus. Im Strohhaus. Da drinnen! Da drinnen! Janne! Nein, du läufst vor! Du läufst vor die Flinte! Ich hab's Ja, jetzt. Ich hab einen Teamkill gemacht, oder? Nein. Nein. Bist du dumm? Was? Du bist an mir vorbeigelaufen. Ohne Scheiß. Hey, Spawnkill, hey. Ey, das geht so nicht. Kartus. Das ist uncool. Nein. Das bin ich. Hey, von hinten! Oh! Gibt das Minus? Nein, Ja. warum? Es hat doch Nein, ich Minus werde vom gegeben. Server ausgeschlossen, wenn ich noch zwei weitere kill. Zwei weitere Teamkameraden, also der gleiche nicht. Aha, ja dann. Wie hast du das gewusst? Hey, da, wieso? Du, ich schiesse dich einmal an. 16 gut, trifft mich 100. Au. Hey! Spawn-Camp! Da mich sehe ich. Nein. Ich bin immer am gleichen Ort und ich check es. Nein, jetzt hat er. Ich hab mich vorher Spawn-Camp vom Kartus! Ja, Spawn! Weißt du, Nein, gut jetzt. Schon gut so. Was gut hat. Wo bist du? Ah! Das muss einfach. So muss es. Wo ist noch einer? Nein, das ist Glock nicht. 18. Ei, ei, ei. Karte zum Bitte, bitte. Bombardieren. Oh, oben. Oh, Bitch. Hey, wieso komm ich nicht in ein scheiß Haus rein? Wieso dominierst du mich jetzt? Da unten ist er, da unten ist er, da unten. Unten im Kanal. Fuck. Er ist immer noch dort. Nein! No Gibt's scope! nicht! Das gibt's nicht! Mit Aber der ich bin weit AWP. Ich wollte Hey! wechseln. Wieso? Sind meine Kugeln scheiße oder wie? Du bist scheiße. Deine zwei Ja, genau Punkte. gleich viel mal getroffen wie du. Oh. Ich habe Headshot gemacht, darum. Ja, ich Scheiße, treffe gestern nicht. einen Headshot gemacht. Ja, jetzt nicht. Du hast einen scheiß P mal im Schwanz gehabt. Ah, muss ich keinen jetzt, Sinn. Oh, Scheiße. Pimmel im Jetzt Schwanz. hast du gewusst, wo ich die ganze Zeit gegeben. Er ist im Häusli, da raus, er ist im Häusli, er ist im Häusli, er ist im Häusli. Er geht raus, er geht raus. Ja, langsam kommt es, langsam. Der Didi war auch da drin gewesen. Ei, so klar gewesen. Was? Was ist das gewesen? Oh, ich hab den DD verwünscht. Da. Haben wir eigentlich Glocks nur eine Runde oder länger? Hä? Wo sind sie? Bis du einen Kill machst? Ah, schon. Also, ich weiß jetzt nicht genau, was du meinst. Die normale Waffe halt. Nein! Da oben ist so einer. Danke, dass du da durchgegangen bist. Shit. Hängt er in unserem Spawn wieder? Ja! Ja, ich hab die gesehen, da hinten laufen. Nein, dort unten, der Hussi. Wow! Beide bei mir gesehen. Nein, no. Warte. Nein, keine Chance mit Sniper, ey! Nein! Das gibt's nicht. Ohne Flow, bitte. Nein! Wow. Schau, sie killen uns die ganze Zeit, das gibt's doch nicht, die Campers. Bonetickers. Also, Sniper gegen Sniper, komm. Wir sind tot. Nein! Ja, Der ja. Russe, Mann. Nein, eins gegen eins, lass uns in Ruhe! Lass uns das Battle machen! Wieso machst du das? Ich treffe den DD nie, das gibt's nicht! Nein! Das wäre der Messer gewesen. Scheiße, Dings, der Kusse hat schon das Masser. Oh nein. Eine Karte ist auch bald. Nein! Ich sterbe! Kartos, ich sterbe! Schnell! Nein, du bist so blöd! Ich noch wollte mucken! Oh. Oh Mann, ey. Ich will jetzt auch mal so weit kommen. Nehmen wir mal Shots. Ja, Nein, das war scheiße gewesen. Nein, Das nein, war die ganze Zeit Shots gewesen. nein. Ach schon? Ja. Nein, dann will ich Shots.